tank! Okay, bumm, festhalten. Die Scheiße von vorn. Voll. Ja, ja, do bin ich schon mal, gell? Muss ich grad noch ins Ziel kommen. Jawohl, jetzt aber. Immer Vollgas. Hey, fix. Die blöde Ecken. Wie schaut's aus mit der Konkurrenz? Ja gut. Einen kleinen Vorsprung hab ich, gell. Vielleicht langt er mir. Es sollt langen, oder? Wenn nix dazwischen kommt. Okay, Leute, ich hab's. Neue Bestzeit. Scheiß drauf. Die vorherige Form wiederherstellen. Jawohl. That was a great run! Our deal with Crow Dazzle is honored. Let's go recruit. Das war's aber nicht. Pass auf, mein Motor. Oh, tritt den da. Her damit. Wart einmal, was war das für einer? Der ultimative V6. Ja, nimm die doch. Und dann brauchen wir wieder, wart einmal, meine Spikes. Ja, wart einmal. Die mag ich haben. Wart einmal. Geht da was? Okay. Voraussetzung, ein Schuss ins Blaue. Ja, ins Blaue hab ich noch nicht geschossen. Dauert noch. Meine Lackierung, was soll denn das sein? Tarnung, oh Gott. Wobei. Nehmen wir das hier. Zur Abwechslung. Later. Ja, wart amal. Der Auspuff, der stört mich. Nemm ich den wieder, der mir lieber. To the Gas Town race. Und dann gehn mer jetzt. Scheiße, muss ich wieder uff? Der bescheuert. Wir könnten aber, wart amal. Die Zwillingsschwestern. Oh. Ein Level-5-Lager. Oh, was ist jetzt? War die Abkürzung? War reine Absicht. Zu den Zwillingsschwestern. Mann, hier geht's rund. Dann kann ma eigentlich wieder eine Pause einhauen. Nach der Zwillingsschwester. So, wie schaut's denn aus? Wo ist denn das Lager? Hoppala. Sind sie da vorn? Schon, oder? Oh. Ja, der hat eine Bombenstimmung schon. Wer? Damage oder wie? Der Bengel. Ja, und trifft er nicht. Sehr fix. Doch noch nicht so. No more long-hurled lead for him. Ja, der muss um. Der Weg ist frei. Steig. Gib ihn nämlich. Scheiße. Bin aber hinten vorne fit. Haben wir Brotzeit? Nix. Ja gut, da finden sie schon was, oder? 37 Gegner, oh. Hear that? We got company! Oh, Ladies. Jetzt mal wie kriminell. War der Erste. Wer mag noch? Oh, ich mag nimmer. Bin fort. Ja, Mann, geh noch her da. Jawohl, hol ich von vorne. Ist mir lieber. Sehr fix. Alles so eng. Okay. Axt runner. Oh, oh. In Deckung. Also, mir her, der Blaue. Diese Bakterie. War das nur? Jetzt aber. Alter, eine heiße Angelegenheit. Der braucht grad ein bissel Heilung, gell? Heilung bitte melden. Nix da, oder wie? Ich weiß net, muss ich da uff? Ich schau mal noch. Und da haben wir noch Specgru-Teile. Sehr gut. Ja, da hinten ist Heilung. Pass auf, danke mal noch. Und gleich mal hinterschütten. Sehr fix, blöde Tür. Was hab ich noch? 27 Gegner. Ja, die alle da rum hat. Nicht, oder? Ja, Burm, antreten. Oh. Da gibt's einen Schlachtschlüssel. Der andere Depp trommelt. Jawohl. Wo ist er hin? Jetzt aber. So, ja, der Pappenheimer. Und dann haben wir noch, was sagt denn? 19 sind tot von 37. Ja, wie kommt man da um? Ach so, über die Brück natürlich. Klopf, klopf. Eier Henker kimmt. Ja, mei Ruf eilt mer voraus. Wie schaut's dann aus? Kimmen se? Ja. Oh Gott, die Blaue. Ja, die lästigsten. Ja, Freunde. Es hat noch zwei. Oh, wieder über Treppen. Zefix. Dieses blaue Gesindel. Ja, dann hammer noch neine, oder? Na, achte. Pass auf, lass mich nochdenken. Ja, und? Mäxchen, sauf! Is do was drin? E Schluckerl, oder? Wie schaut do aus? Könne mer was ausbauen? Seliger Wanderer, ach so. Do bin ich noch net. Kann mer do rein? En Schildbrecher, her damit. Jetzt müsse die, ja, müsse do obi. Ja, wo sin dann diese Deppen, hä? Sin se do unten? Ja, die Kiste kann er behalten. Das Relikt brauch ich eigentlich aa net. Ja, und? Kein Schwanz mehr do. Ja, das is zu. Wo? Scheinbar hab ich Gegner übersehen. Ja, so mit Spinne, ja. Die kennen ja im Grunde grad auf der anderen Seite sein, oder? Oder waren's da herum? Ja, pass auf, jetzt werd ich mal aufs Dach uffrennen. Die könnten nämlich dumm sein. Schätz ich mal. Ja, pass auf, kemmer bin ich. Von wo bin ich kemmer? Wart einmal. War ich schon da drum? Aha, da schau her. Ja, da hammer's ja. Oh, guter Sniper. Dieses Hirn. Nee, fix, du wart einmal. Jawohl. Now you'll bleed! Ja, du net, gell? Net der Kuschelheini. Da könnt ihr net warten. Oh. Ja gut, das war's mit dem Blauer. Und dann hammer noch eben den Pappenheimer. Ja, wo treibt der? Ja, Leute, das war's mit den Zwillingsschwestern. Ja, was hammer denn da noch? Steht irgendwo so. Ach so. Da is ja Bauteile. Vorsicht, Abfahrt! Ja, wo geht denn obi? Keine Abkürzung? Scheiße, muss ich wieder laufen, oder wie? Springe is ungesund, dad ich sagen. Wobei, wir kennen ja eine Schnellreise mache. Und dann kann ma eine Pause hauen. Und zwar fliegen wir da. Wo fliegen wir da hin? Da hinten. Zu Deep Fryer. Was steht denn da? Ja, sie beten. Diese Wahnsinnigen. Aber ich dad mal sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und servus.